Schlaflose Nächte? Sind Sie es leid, sich nachts hin und her zu wälzen? Liegen Sie wach im Bett und denken über den Stress vom Tag nach, obwohl Sie eigentlich nur einschlafen wollen? Fällt es Ihnen schwer, das Handy wegzulegen? Damit sind Sie nicht alleine. Wir präsentieren die Easy Gewichtsdecke von Genius, die neue Decke mit stützenden Gewichten, die sich Ihrem Körper wie eine sanfte Umarmung anpasst und Stress und Angst lindert, sodass Sie den besten Schlaf Ihres Lebens haben. Schlafstudien zeigen, dass 4 von 5 Menschen, die Gewichtsdecken testen, durch die Reduktion von Stress und Angst besser schlafen. Kein Wunder also, dass die Gewichtsdecke als eine der besten Erfindungen des Jahres ausgezeichnet und auf zahlreichen Nachrichtenseiten weltweit veröffentlicht wurde. In jeder Easy Gewichtsdecke stecken Millionen von Glasperlen, die in 7 Schichten aus superweichem Vlies und Mikrofaser eingearbeitet und von einer atmungsaktiven, waschbaren, gesteppten Baumwolldecke umhüllt sind, für geschmeidigen Komfort. Easy übt leichten Gewichtsdruck auf ihren gesamten Körper aus und umhüllt sie wie mit einer sanften Umarmung. Dieser sanfte Druck stimuliert die Freisetzung von Melatonin und Serotonin, dem natürlichen Stimmungs- und Schlafregulator ihres Körpers. Er senkt gleichzeitig den stressverursachenden Cortisolspiegel, sodass sie schneller einschlafen, länger und tiefer schlafen, ruhig und komfortabel. Beenden Sie das nächtliche Hin- und Herwälzen und erleben Sie den heilenden, beruhigenden, sanften, tieferen und besseren Schlaf, den Sie brauchen, mit der Easy Gewichtsdecke von Genius. Hallo zusammen! Letztes Jahr präsentierten Holly und ich den Easy Topper. Das Beste für unter Ihren Körper für eine tolle Nachtruhe. Aber was haben Sie auf Ihrem Körper? Sie brauchen auch die beste Decke, die es gibt für den perfekten Nachtschlaf. Und deshalb haben die Profis bei Genius das neu entwickelt, die Easy Gewichtsdecke. Das ist die wundervolle neue Gewichtsdecke, die Ihnen hilft, besser zu schlafen. Und sie reduziert Stress und Ängste auf einfachste Weise.